Heute im Video der brandneue Fußballschuh für Neymar Jr. Die Rede ist vom Puma Future Set Creativity. Puma droppt also hier einen brandneuen Fußballschuh für Neymar. Optisch auf jeden Fall sehr, sehr auffällig. Dieser Look ist aber nicht zufällig gewählt, da kommen wir gleich dazu. Heute im Video erfährt ihr also alles über den neuen Fußballschuh von Neymar. Bevor wir gleich zu der Performance und den Key Facts des Puma Future Set Creativity kommen, würde ich sagen, schauen wir uns erstmal diese auffällige Optik im Unboxing an. Hier ist also der Puma Future Set Creativity und ich muss sagen, der Look passt auf jeden Fall zum Motto. Sehr, sehr farbenintensiver Schuh, aber ich muss sagen, ich finde es mega geil. Auch wenn ich nicht gedacht hätte, dass sich hier Türkis und also Pink überhaupt kombinieren lässt. Hier vorne natürlich wieder der Puma-Block. Man sieht hier auch die Clipstruktur sehr, sehr gut. Und die Innenseite natürlich mein Highlight hier mit dem Future-Block. Finde ich extrem geil gemacht. Gefällt mir auch beim Teaser-Modell sehr, sehr gut. Und natürlich hier, dieses Band kennt ihr mittlerweile auch schon. Das nennt sich ja Fusion Fit Plus. Das ist ja so ein Kompressionsband am Mittelfuß. Da kommt man natürlich gleich nochmal im Performance-Teil dazu. Die Sohle hier wieder eine asymmetrische Außensohle. Perfekt fürs Beschleunigen. Der Puma-Block natürlich auch wieder in der Ferse. Sieht optisch extrem cool aus. Und hier natürlich die Produktdetails, das Fusion Fit Plus, das EONIT Pro und natürlich das Grip Control Pro. Hatten wir gerade auch schon ja mal kurz im Video. Die Schnürung sieht auch sehr, sehr futuristisch aus, hier mit dem X über dem Fusion Fit Plus, um das optimal zu kombinieren. Warum das so ist, erkläre ich euch gleich. Aber auch an der Socke sehr, sehr viele Details, sprich von mir optisch absolut mein Favorit für den Future Set bisher. Von mir gibt es 9 von 10 Punkten, passt perfekt zu Neymar. Deshalb eure Meinung zur Optik gerne mal in den Kommentaren dalassen. Der Puma Future Set 1.1 Creativity ist eine Hommage, wie es im Namen schon steht, an die kreativen Spieler dieses Spiels, sprich perfekt zu Neymar. Für alle Spieler, die das Spiel durch Geschicklichkeit und Geschwindigkeit lenken wollen und natürlich durch eine kreative Spielweise auffallen. So ist zumindest die Storyline von Puma. Ob das Ganze auch auf diesen Fußballschuh wirklich zutrifft, das erkläre ich euch jetzt. Kommen wir noch mal kurz zur Optik des Puma Futures zu sprechen und so ein bisschen zu diesen sehr, sehr bunten Farben. Denn die sind nicht zufällig am Schuh, sondern sie sollen so ein bisschen die Straßenkunst repräsentieren. Also nicht nur die Spielmacher auf dem Spielfeld feiern, sondern auch natürlich auf der Straße und natürlich so die kreativsten Spieler dieses Spiels zu feiern. What you gonna do? Play with the sticks, yeah. Die in the street. Cook at that bro with the team. They got a feast, yeah. I made that beat go bang. I couldn't choose the. Zum Puma Future Set gibt es ja schon ein ausführliches Review zu allen Performance Key Facts. Nichtsdestotrotz wollen wir hier natürlich nochmal aufgreifen, was diesen Fußballschuh ausmacht. Falls ihr aber ausführliche Details haben wollt, wie gesagt, Infocard abchecken, dort gibt es dann das Review. Denn hier am Fußballschuh hat sich eigentlich nur die Optik verändert. Ansonsten ist es natürlich die gleiche Performance wie beim regulären Puma Future Set. Aber was macht diesen Fußballschuh aus? Ganz klar, das Alleinstellungsmerkmal, das Fusion Fit Plus. Das ist genau dieses Band hier, dieses Kompressionsband am Mittelfuß. Fühlt sich auch genauso an wie so ein Band, das quasi seinen Mittelfuß nochmal sichert, um beispielsweise bei Richtungswechsel nochmal einen besseren Lockdown zu haben, eine bessere Traktion, um dann natürlich auch die kreative Spielweise zu unterstreichen. Zum anderen kommen wir hier nochmal auf die Sohle zu sprechen, denn hier haben wir das sogenannte Dynamic Motion System. Das ist eine asymmetrische Außensohle, die natürlich auch nochmal
das Ganze unterstützen soll, sprich in alle Richtungen optimal zu beschleunigen und die Traktion tatsächlich auch auf den Platz zu bringen. Was das Thema Ballgefühl angeht, habt ihr natürlich im Review schon meine Meinung gehört. Nichtsdestotrotz, das Ohrmaterial ist hier sehr, sehr soft. Nicht das direkteste im Vergleich zu beispielsweise Puma Ultra. Da ist es etwas mehr gepolstert, aber wie gesagt im Tempo-Tripling unterstützt das ganz gut, denn wir haben hier auch nochmal das Grip Control Pro. Was die Passform des Puma Future Set angeht, kann man auf jeden Fall sagen, dass man hier eine gute Anpassung erwarten kann, da wir hier eine sehr, sehr elastische Ebene-Zocke haben. Und natürlich hier, wie gesagt, das Fusion Fit Plus, das generell natürlich sehr, sehr elastisch ist. Nichtsdestotrotz würde ich sagen, leicht schmal bis leicht breit auf jeden Fall eine gute Passform. Mit sehr breiten Füßen kann tatsächlich das Problem an der Schnürung liegen. Ansonsten aber für alle Fußtypen eigentlich relativ gut bespielbar. Dass Neymar Junior einen gewissen Einfluss bei Puma genießt, sollte spätestens mit diesem Fußballschuh nochmal bestätigt sein, denn es handelt sich hier bereits um das zweite Signature-Modell für Neymar Junior. So kann man es zumindest betiteln, denn das erste Colorway zum Puma Future war ja das Teaser-Modell, das nur am Fuß von Neymar Junior zu sehen war, limitiert auf 246 Stück und exklusiv nur am Fuß von Neymar. Er durfte den Fußballschuh bereits 2 Wochen vor allen anderen Profis spielen. Sprich, hier zeigt sich natürlich wieder den Einfluss von Neymar Junior. Mich würde mal an dieser Stelle interessieren, welches Neymar-Modell bei Puma findet ihr bisher am besten, was den Puma Future Set angeht? Seid ihr beim weißen Teaser-Modell, das auf jeden Fall minimalistisch gehalten war, aber perfekt das Thema Teaser so ein bisschen aufgegriffen hat? Oder seid ihr tatsächlich bei der bunten Variante beim Puma Future Set Creativity? Lasst gerne mal eure Meinung in den Kommentaren da und warum ihr den jeweiligen Fußballschuh auswählen würdet. Für mich ein knappes Rennen, aber ich muss sagen, dass ich wahrscheinlich doch beim Teaser-Modell bleiben würde. Das war es auch schon wieder zum neuen Fußballschuh für Neymar. Ich hoffe, das Ganze hat euch gefallen. Eure Meinung zum Schuh gerne mal in den Kommentaren da lassen. Würdet ihr diesen Schuh spielen oder sagt ihr, er ist zu bunt? Meiner Meinung nach ein extrem geiler Fußballschuh und bisher mit das coolste Colorway zum Future. Eure Meinung, wie gesagt, in den Kommentaren da lassen. Das soll es zum heutigen Video gewesen sein. Vielen Dank fürs Zuschauen, Leute. Macht's gut. Haut rein, bleibt sportlich und ciao.